Herzlich willkommen bei Boplar. Seit über 50 Jahren sind wir der Spezialist für Elektronikgehäuse. Darüber hinaus fertigen wir kundenindividuelle Eingabeeinheiten, die sich perfekt in unsere Gehäuse integrieren lassen. Betrachten wir zunächst unsere klassischen Folientastaturen. Hier bildet eine Frontfolie die optische und haptische Benutzerschnittstelle. Sie lässt sich mit verschiedenen Drucktechniken und Prägeverfahren so gestalten und veredeln, dass sie perfekt ihren Anforderungen entspricht. Somit ist bei Design und Haptik nahezu alles möglich und auch in den Bereichen Haltbarkeit, Langlebigkeit und Dichtigkeit müssen Sie keine Kompromisse eingehen. Folientastaturen lassen sich sehr flexibel und in verschiedensten Ausführungen herstellen. Je nach Stückzahl und Anforderung nutzen wir den Siebdruck oder auch den Digitaldruck. Als Hersteller mit modernsten Produktionsanlagen und Prozessen können wir sehr flexibel und mit kurzen Durchlaufzeiten für Sie produzieren. Für die optimale Funktionalität und Haltbarkeit erstellen wir exklusiv hochwertige Folientastaturen auf Basis veredelter Kupferleiterbahnen. Diese Technik bietet eine extrem hohe elektrische und mechanische Zuverlässigkeit sowie geringe Leiterbahnwiderstände. Auch komplexe elektronische Schaltungen lassen sich direkt in die Tastatur integrieren und automatisiert in SMD-Technologie bestücken. Für weniger anspruchsvolle Anwendungen fertigen wir selbstverständlich auch Tastaturen mit gedruckten Leiterbahnen in Silberleitpaste. Den optimalen Eingabekomfort für fast alle industriellen Anforderungen bieten unsere Profiline Folientastaturen. Hier treffen grenzenlose Gestaltungsmöglichkeiten auf ein herausragendes Schaltverhalten. Besondere Ausführungen wie Schaltwippen und Großflächentasten sind sehr individuell realisierbar. Eine Profiline-Taste lässt sich selbst mit Handschuhen sehr gut fühlen und gibt dem Anwender bei jeder Tastenbedienung eine Rückmeldung mit einem perfekten Klick. Um eine sichere Bedienung auch bei Dunkelheit zu erreichen, lassen sich sowohl die Tastaturen als auch Designelemente mit LEDs hinterleuchten. So zeigt sich eine Boplar Folientastatur auch nachts von ihrer schönsten Seite. Die nächste Ausbaustufe bildet eine Eingabeeinheit, die aus keinem modernen Consumer-Gerät mehr wegzudenken ist: das Touch-Display. Wir integrieren Touchscreens und Displays sehr häufig auch in Kombination mit einer klassischen Folientastatur in jedes Boplar-Gehäuse. Für eine zuverlässige Fixierung der Touch-Display-Einheit haben wir eine spezielle Befestigungstechnologie entwickelt, die sämtliche mechanische Toleranzen ausgleicht und Ihr Touch-Display auch unter extremen Einsatzbedingungen in Position hält. Egal, ob Sie Ihre Anwendung mit einem kapazitiven Touch-Display hinter Glas oder einem resistiven Touchscreen in Verbindung mit konventionellen Tasten bedienen möchten, wir entwickeln gemeinsam mit Ihnen eine maßgeschneiderte Lösung. Vom hinterdruckten Frontglas mit integriertem Touchsensor bis hin zu einer kompletten Systemlösung inklusive Display und Steuerelektronik. Bei Boplar fertigen wir Ihre individuelle Eingabeeinheit ESD-gerecht, falls erforderlich unter Reinraumbedingungen, und das alles unter einem Dach. Die Basistechnologie unserer Folientastaturen ermöglicht uns die Integration komplexer elektronischer Schaltungen in SMD-Technologie. Auf diese Weise verschmelzen Eingabeeinheit und Steuerelektronik zu einem System mit höchstem Integrationsgrad. Ein gutes Beispiel ist diese klassische Folientastatur, die über eine voll integrierte USB-Schnittstelle verfügt und somit direkt an jeden beliebigen Rechner anschließbar ist. Durch die flexiblen Leiterbahnen eröffnen sich Lösungen für Applikationen, bei denen die traditionelle Elektronik auf starren Leiterplatten an ihre Grenzen stößt. Wir drucken und bestücken Ihre Elektronik einfach auf Folie. Wenn es um Systemintegration geht, sind wir die Spezialisten.
Wir begleiten Sie bei der Planung, finden optimierte Lösungen und können alle Komponenten von der Fertigung bis zum Funktionstest in-house realisieren. Wir machen aus Ihrer Idee Ihr Produkt, weil Inhalt zählt.